Ich mache mir auch so ein bisschen Gedanken über dieses Verhältnis zwischen Mensch und Hund. Mein Freund Gerald Seinfeld, seinerzeit ausgewandert nach Amerika, der hat mir mal gesagt, überleg doch mal, wenn du auf diesem Planeten landest als Außerirdischer und du hast keine Ahnung, wie das hier abgeht. Und auf einmal siehst du zwei Kreaturen, von denen der eine dem anderen die Kacke im kleinen Plastikbeutel hinterherträgt. Welcher von beiden würdest du denken, ist der Chef?